Alle Frauen sollen große Titten haben! Weg mit dieser kleinen Titten! Und keine Silikonetitten, die aussehen wie aufgeplackte Ballonen und die noch stolz recht stehen, wenn das Weib platt auf ihren Rücken liegt! Nein, natürliche Titten, die auf und nieder botzen und liebeln, wenn sie auf unsere Schwänzer reiten wie geile Pferden! Vielen Dank!